Hallo und herzlich willkommen zu unserem 17. Rennen. Wir fahren heute in Belgien und ich habe euch einmal hier schon mal die Strecke gezeigt. Wir gucken die uns gleich an. Wenn euch die ganzen Videos mit den Formel 1 Rennen und auch die anderen gefallen, dann lasst mir gerne ein Like da. Ihr könnt auch die Glocke aktivieren, dann bekommt ihr immer eine Nachricht, wenn ich ein neues Video hochlade. Und dann gehen wir jetzt einmal rüber und schauen uns die neue Strecke an. Und das Ganze sieht so aus. So sieht die Strecke aus. Wir gucken uns oben natürlich einmal das Bild an, fahren das Ganze mit Formel 1 2020 einmal ab. Das Ganze ist gerade hier spiegelverkehrt. Und ich zeichne euch einmal die Linie, damit wir sehen können, wo wir uns gerade befinden. Die Start- und Zielgerade ist nicht da, wo der Trichter ist. Deswegen seid nicht irritiert, wenn jetzt die Linie gleich da an einer anderen Stelle anfängt. Und zwar sind wir da unten rechts, wo es jetzt losgeht, dann in die erste Kurve hinein. Und dann geht es auf diese ewig lange Gerade in Belgien durch diese berühmte Kurve, die Eau Rouge heißt. Da geht es hier einmal steil nach oben links und dann wieder nach rechts. Das habe ich hier durch diese Links-Rechts-Kurve bei Gravitrax einmal gekennzeichnet. Und dann gibt es 3 Wege, die Kugeln gehen können. Entweder den ich jetzt zeichne, dann die langsame Schiene, die ein bisschen oben drüber ist, oder ganz neu, dass sie dort runterfällt. Ihr könnt das sehen, da ist so eine kleine Abzweigung, dann geht die Kugel unten durch und geht durch den Trichter, der ganz am Ende ist, fährt unten drunter durch, also quasi eine kleine Abkürzung. Da werden wir spannende Kämpfe sehen. Und dann geht das Ganze hoch in den Lift, fast hätte ich es wieder mit Trichter vertauscht, geht dort hoch durch die Spirale durch und folgt dann wieder der Linie, die wir jetzt weiter zeichnen. Dann hier diese Linkskurve bergab und dann eine weitere schnelle Kurve, bevor es dann wieder auf 2 Weichen zugeht. Diese Weichen sind eigentlich nicht zum Überholen gedacht, da geht es nur darum, die Kugeln etwas zusammenzuschieben. Und zwar kann dort die hintere Kugel an die vordere ein bisschen näher rankommen. Dadurch hat sie dann am Ende der Runde die Chance, sie eben dort zu überholen. Dann verfolgen wir jetzt noch einmal hier das Video bis zu Ende, um dann auch die komplette Strecke ansehen zu können. Dann geht es hier weiter geradeaus, dann nach rechts und dann wieder diese ganz, ganz lange Kurve zurück auf Start und Ziel. Und dann haben wir ganz am Ende noch einmal so eine kleine, in der Formel 1 heißt es Schikane, auf Deutsch ist es einfach eine langsame Links-Rechts-Kombination. Und dann sind wir wieder auf Start und Ziel. Wir fahren heute wieder nicht 15, sondern 16 Runden. Ja, aber dazu wechseln wir einmal kurz die Szene und dann zeige ich euch das Ganze. So, wie gesagt, wir fahren 16 Runden. Das mache ich einfach immer ein bisschen von der Zeit abhängig. Ich nehme meistens 5 Minuten Rennzeit auf und die Kugel, die dann eben führt, die gewinnt. Und das sind eben diesmal 16 Runden. Anfangen wird Ferrari als erste, dann Red Bull, dann Lotus, dann Mercedes. Die starten natürlich so, wie wir es kennen, so wie sie im letzten Rennen eben ins Ziel gekommen sind. So, dann legen wir los. Da runter in die Spirale. Ich gucke gerade mal, es ist ein bisschen leise. Ich mache es ein bisschen lauter. Ihr kennt das Spiel. Ich blende euch immer am Ende der Runde einmal ein, wie die aktuellen Stände sind. Oh, Red Bull kommt hier super durch, wird sogar vom Lotus noch, habt das gesehen, kassiert. Der fährt nämlich einmal unten drunter durch und geht direkt hier auf Platz 1 hoch. Also ich muss hier wirklich schnell sein mit dem Kopieren, damit ihr die aktuellen Stände habt. Und es ist immer mal sehr verwirrend, wer da als erstes unten durchkommt. Müsst ihr einfach mal beobachten, diese Kugel, die hier in der Weiche ganz nach rechts geht. Und zwar, jetzt ist es Mercedes, fällt dann unten durch unter diesen Trichter durch. Da kann man natürlich auch eine Menge Zeit sparen und Plätze gut machen. Und damit geht Red Bull jetzt in Runde 3 in Führung. Mercedes dahinter, Ferrari Zweiter und Lotus jetzt schon, seht ihr das richtig hinten dran. Das macht jetzt also früh noch nichts, weil natürlich da noch eine Menge passieren wird. Aber hier kommt Mercedes halt super durch. Lotus ist noch fast am Ende der Runde. Da kann ich das euch jetzt schon mal einblenden, wie das gerade steht. Und dann gehen wir in die 4. Runde. Haben jetzt fast ein Viertel hinter uns. Mercedes mit einem riesen Vorsprung. Muss allerdings dafür im letzten Sektor natürlich auch immer diese undankbare langsame Schiene nehmen. Dann wird er bestimmt auch gleich wieder ein bisschen mehr eingeholt von den Nachfolgern. Lotus kann jetzt zumindest mal auf die anderen aufschließen und auch Ferrari ist wieder am Mercedes dran, Red Bull auch direkt und Lotus kommt sehr gut durch. Was war das denn? So, es hat sich nichts an der Position verändert. Wir gehen in Runde 5. So, jetzt schauen wir mal. Mercedes, jetzt nur noch ganz knapp vorne. Ihr seht, wie schön der Red Bull hier auch auf den Ferrari aufholt. Da schauen wir mal, wer jetzt die schnellere Linie fährt. Red Bull fährt unten durch, kann aber nicht an Ferrari vorbei, weil der eben so richtig schnell durch den Trichter durchkommt. Und Ferrari kommt damit auch einen Platz weiter vor. Mercedes 1 hinten dran. Und
Die 6. Runde beginnt hier. Red Bull jetzt knapp nach vorne. Das wird er vermutlich jetzt verlieren, weil Ferrari da im Windschatten dran vorbeizieht. Kommt auch super durch den Trichter durch. Mercedes unten durch und auch Lotus schiebt sich vorbei. Und Red Bull braucht jetzt wirklich ewig, um da durchzukommen. Also verdienter letzter Platz jetzt innerhalb von einer Runde, weil sie einfach so lange in dem Trichter gebraucht haben und alle sich vorbeigeschoben haben. Also so wird man nicht Erster. Das müssen sie jetzt erstmal wahrscheinlich ein paar Runden aufholen, bis sie da wieder hinten dran sind. Mercedes kann hier gut vorbeiziehen, auch Lotus nimmt unten die Strecke, fährt schnell vorbei und Ferrari bleibt so lange im Trichter hängen, bis dann der Red Bull dann doch mal aufgeschlossen hat. Jetzt haben wir so 2 Zweiergrüppchen und gehen in die 8. Runde. Mercedes jetzt knapp vorm Lotus und der Ferrari knapp vor Red Bull, aber Lotus kommt super durch hier. Oh. Mercedes 2., Ferrari 3., Red Bull weiterhin 4., aber ist jetzt wieder hinten dran. Machen die 9. Runde, Lotus schon aus dem Trichter raus. So schnell kann ich gar nicht gucken, ey. Ich muss ja echt schnell kopieren. So, Lotus jetzt mit einem guten Vorsprung. Mercedes 2., Red Bull letzter, kommt aber hier nicht am Ferrari vorbei, weil der halt die Strecke unten durchnimmt. Dadurch haben wir keine Positionsveränderung, aber ihr seht schon, das Feld hat sich jetzt richtig dicht zusammengeschoben. Die sind innerhalb von wenigen Rastern da in dem Lift und fahren nach oben. Und dann schauen wir mal, was jetzt hier da passiert. Lotus wird überholt von Mercedes, Ferrari fährt unten durch, kann da gut vorbeiziehen und auch Red Bull zieht vorbei. Ist im Prinzip das gleiche Schicksal, was Red Bull vorhin hatte, was Lotus jetzt erleidet. Braucht dann auch ewig in dem Trichter, bis sie dann vorankommen. Das wird jetzt auch wieder ein paar Runden dauern, bis sie den Vorsprung da wieder eingeholt haben, den Rückstand eingeholt haben, so rum. Was macht denn die Dreiergruppe da vorne? Ferrari zieht vorbei, fällt direkt durch den Trichter durch, überhaupt kein Problem. Mercedes verliert dann 2 Plätze. Und wir gehen in Runde 12. Kommen jetzt so langsam in diese spannende Phase, wo es wichtig ist, dass man nicht zu weit zurückhängt, damit man das dann auch noch aufholen kann. Da sind wir jetzt mal gespannt. Ferrari wird hier von Red Bull kassiert. Mercedes kommt vielleicht sogar noch vorbei. Ja, fährt ganz knapp unten drunter durch. Und Lotus relativ nah am Drittplatzierten jetzt dran. Wir gehen in Runde 13 und haben jetzt noch 4 Runden insgesamt. Mit dieser Runde hier natürlich. Red Bull hier mit einem soliden Vorsprung, davon werden sie jetzt ein bisschen einbüßen, weil sie da auf dieser dreckigen, langsamen Spur fahren. Oh, und die ziehen ja alle dicht an dicht. Ich blende euch wieder den aktuellen Stand ein und wir gehen in Runde 14, noch 3 Runden. Red Bull hier, Mercedes ist Erster, aber sie sind alle so dicht hintereinander, dass ich jetzt nicht sagen will, wer da am Ende gewinnen könnte. Aber Red Bull geht jetzt erstmal auf den ersten Platz, Ferrari 2., Lotus knapp dahinter und Mercedes braucht sehr lange im Lift und dafür wird es jetzt ein bisschen eng. Vorletzte Runde. Red Bull hier mit den besten Karten in der Runde zumindest. Schauen wir mal, ob Ferrari jetzt gleich vorbeiziehen kann, wenn sie unten dort die schnellere Spur haben und auch Lotus wird unten durchgehen. Mal gucken, wie lange der im Trichter braucht. Kommt gut durch, dadurch bleibt Ferrari Erster. Und Red Bull kommt gerade durch den Trichter, bevor Mercedes kommt. Ich glaube, Mercedes hat nicht mehr so viel zu melden hier in der letzten Runde. Die hängen so ein bisschen zurück. Wir gehen in die letzte Runde. Ferrari ist jetzt Erster. Lotus hinten dran. Kann vielleicht jetzt gleich nicht dort vorbeiziehen, aber jetzt in der letzten Kurve. Wir sind jetzt sehr mal gespannt hier. Lotus geht vorbei, direkt in den Trichter rein, holt sich den ersten Platz. Und Zweiter wird Red Bull und Ferrari nur Dritter, weil sie doch sehr lange dann in dem Trichter gebraucht haben. Ich blende euch das Rennen mal aus. Das war jetzt wirklich richtig spannend nochmal am Ende. Ferrari hätte Zweiter werden können, sie haben aber zu lange gebraucht, um dort durch diesen Trichter in der letzten Runde zu kommen. Ich zeige euch einmal jetzt den aktuellen Stand und wir sehen, es gibt einen neuen Führungswechsel und zwar ist jetzt Red Bull Erster, die holen nämlich 3 Punkte mit ihrem zweiten Platz, haben jetzt 48 Punkte. Ferrari holt 2 Punkte, ist jetzt punktgleich mit Mercedes auf dem zweiten Platz und Lotus holt ganz dick auf, holt 5 Punkte, hat damit jetzt 41 und wir haben noch ungefähr 10, ich glaube 9 oder 10 Rennen kommen noch und sind ja jetzt wieder dicht hinten dran, also es wird richtig spannend jetzt hier. Und da sind wir mal gespannt, wie das Ganze hier am Ende ausgehen wird. So, an der Stelle muss ich mich bedanken, dass ihr zugeguckt habt. Nein, muss ich natürlich nicht. Ich freue mich, dass ihr dabei wart. Jetzt lasse ich noch einmal richtig coole Outro-Musik laufen. Das feiern wir jetzt nochmal und dann sehen wir uns heute Abend im Stream 19 Uhr, wenn ihr Lust habt. Ich freue mich auf euch. Macht's gut. Ciao. Macht's gut.